Achso, ja, das reicht schon. Was denn? Das reicht schon. Ich habe auch noch Geld einstecken. Wegen Bezahlen. Ja. Ja, du kannst aber mit Karte bezahlen. Also jetzt nur noch 30 oder 1 Nein. Nein, nein. Jetzt alles. Ja, ja. Halt vor Mund hin. Und vor Mund, wenn du willst. 14 Milliarden. Ja, Keine noch, oder? So kriegst du. So da. So, jetzt bin ich. Wow. Und? Was ist das? Was ist dein Reis? Der Reis, da ist Romina. Maya.